4x4 Schon wieder diese Lichter. Immer heller, immer dichter. 4x4 ist hinter mir. Und das Licht, das spricht, das sagt, geh weg. Du bist kein Mensch, du bist nur Dreck. Bei solch stumpfem Balzgetöse vermisse ich ein wenig Geistesgröße. Statt mit der Potenzprothese prahlen und mit geliesten Lampen rumzustrahlen, soll der mal lieber gleich und hier, anstatt mich für mein Sein zu hassen, paar Verse dichten. Zwei, die passen. Oder besser 4x4. Dann wär er wirklich hell und schnell. Und auch noch dichter ohne Lichter. Wenn nicht, ist mir egal, wie dicht er ist. Schiller und Goethe waren Dichter. Jetzt machen die auch ein bisschen Liebe. Aber... ... ... ... Vielen Dank.